So. Ich wünschte, wir könnten die Rüstung verkaufen, aber die kann man auch nicht verkaufen. Ja, das war auch etwas, ja. Okay, war hier noch. Jo, Goldi. Ja, das war eben das mit dem Level 99 Wald. Da kann ich, glaube ich, nicht rein. Das kann man jetzt noch vielleicht etwas mitnehmen und dann sonst kann man weitermachen bei der Hauptquest oder etwas. Ja, also wir können sicher mal da noch auf die Truhe hier. Ja, voll. Dann machen wir wieder mit der Hauptquest weiter, ja. Nein, Patrick! Ah. Okay. Wow. Wie viele Erfahrungspunkte haben wir jetzt bekommen? Krone des Skelettkönigs. Das ist jetzt die, wo ich Dings gebaut. Also die Rüstung hast du ja? Ja. Bist du sicher? Nur mal kurz reinlinsen. Wenn es ja nicht nur so einzelne Gegner sind, ist das eigentlich gar nicht so schlecht. Ich weiß gar nicht, ob das Schild überhaupt wirklich mehr bringt, man immer noch. Ja, da geht's, also wahrscheinlich geht es südlich weiter. Okay, der da oben ist sehr mächtig. Ja, mit dem Magier. Und dann können wir uns aber er ist alleine. Okay, jetzt springt dein Zauber aus. Ah. Könntest du noch kurz noch warten, bis da die Rüstung voll ist? Ja. Aber der Typ da oben, der wird wahrscheinlich ganz schön heftig werden. Ja. Oh. Okay, mit. Ah, das ist ja meine sogar. Weißt du? Ja. Aber ich kann Magie, Dings, Moment. Ja. Okay. Ich da nicht denken, auch. Müsste auch fast. Aber was haben wir jetzt vorher noch bekommen mit? Du meinst der Helm? Ups. Ja, die Krone. Warte kurz. Okay, bringt man so weit nicht, aber ich glaube, ja. Also, wo ist jetzt nochmal das mit der Geschwindigkeit? Geschwindigkeit oder die Rüstung und Waffe? Waffen und Rüstung, ja. Ja, die hier. Die Hofner AE Anzug. Aber wieso ist man, also, bedeutet das einfach hier, das sind einfach so eher bessere Rüstungen und so? Dass sie farblich da anders dargestellt werden? Ja, es ist schon, weiß ich ja nicht. Aber persönlich, ich weiß, Angriffsgeschwindigkeit ist sicher nicht schlecht. Ja, entweder so, weißt du, eben, entweder so mit kurzem Schwert und jetzt schon hauen, dann ist es noch viel schneller. Ja, dann kannst du also das hier ausrüsten. Oder dann sogar noch, ja, die auch. Ah, die ist eh klein. Die ist sogar eh klein. Da machst du auch weniger kritischen Schaden, dafür bist du schneller. Ja, stimmt schon. Aber jetzt habe ich eigentlich die Waffe extra schon aufgebessert. Ja, theoretisch wär besser, wenn du die Rüstung nimmst. Ja. Du wolltest einfach nur, dass ich ein Hofnarr bin, oder? Du wolltest sehen, was ich wirklich bin. Ah, ich weiß nicht. Können Hunde überhaupt witzig sein? Aber ja, okay. Machst ein bisschen mehr Schaden, hast dafür weniger Magieangriff, weniger Rüstung. Ja. Aber eben wieder Rüstung weniger, die ich jetzt wieder aufgepusht habe. Ja, aber dafür kannst du dafür eine schwere Waffe nehmen. Ja, entweder wirklich schwere Waffen wie das zum Beispiel, ja. Also wie das hier. Also jetzt noch ein Erheber. Und du kannst Leben stehlen, aber ich weiß nicht, wie viel Leben du überhaupt wegnimmst. Ja. Ja, testen auf eine Art schon, aber lang, bringt's auch, kann ich es auch jetzt testen oder erst, ja. Jetzt würdest du es wahrscheinlich nicht einmal richtig sehen, jetzt müsstest du wahrscheinlich aufbessern, dass der Effekt überhaupt gut. Du machst auch mehr Magieschaden damit. Ja. Das ist wahrscheinlich, weiß gar nicht, ja, du nicht dann mit Magie, aber auch Leben stehlen, oder muss es Nahkampf sein? Nein, ich glaube, es ist nur Nahkampf. Weil, ja, okay, mit dem Windmagie oder so. Müssen wir ausprobieren, also. Warte mal kurz, es gibt doch, glaube ich, nur einen. Wo müssen wir jetzt hin? Ja, wahrscheinlich so, ja. Ja, ich glaube, so innen würde ich es jetzt nicht unbedingt ausprobieren, aber weil lieber, wo es ruhiger ist. Komm mal rüber. Oh, shit. Okay, jetzt haben wir den mal erledigt. Kann ich das Grundstück nochmal machen? Ja. Ja. Gut. Hühnchen kaputt. Okay, warten wir jetzt nur kurz. Ah, verdammtes Mikrofon, ich komme jedes Mal an den Headset an. Was machen wir denn? Magier zuerst rechts, oder? Jo. Au. Okay, jetzt ist wenigstens so nur die Rüstung. Okay. Weil ich bleibe trotzdem. Ich mach so verdammt viel magischen Schaden, weißt du das? Okay, was hast du drauf? Autsch. Falsche Taste, shit. Der ist sehr stark, Rosenfass. Der macht sehr viel Schaden. Tschüss. Das war's für ihn. Na also, Fatzki, was sagst du jetzt? Hat sich der Besuch dieser Höhle gelohnt oder nicht? Dir glaub ich schon, das ist schon mal bis jetzt und immer noch. Okay, jetzt, ja. Mehr Ja, zumindest. jetzt, wenn du das bei dir einmal anschaust, du hast jetzt über 2304 Rüstung, 843 Magieangriff. Okay, das ist, naja, nett, aber. Ich weiß, aber theoretisch. Aber praktisch gesehen ist das ganz schön mächtig jetzt mit deinem Wind, also mit deiner Magie. Was meinst du? Theoretisch müsstest du uns jetzt mal heilen. Heilen oder einfach komplett auf Magie? Nein. Ich weiß nicht, wann schon, aber. Also mal schauen, wie viel es heilt, meinst du, oder? Ja, rüste mal die Magie aus. Oh. Kein Mana, okay. Aber mal kurz. Ich wechsle eben jetzt mal die blöde Taste. Ah, da. Ah, glaub ich, auf das kann ich mich nicht mehr umgewöhnen. Okay, hier sind mal ein paar Gegner. Hier ist noch sehr viel mehr Heilung. Weil du eine stärkere Magie hast. Level 100, watch wirklich. Aber nicht so jetzt, oder? Nein, hier jetzt nicht. Okay, machen wir jetzt mal weiter mit Ja. Okay, merk dir einfach, jetzt heilst du. Ja, aber Ja. Du hast halt mehr Magie als ich. Das macht halt Magiezauber mehr Sinn. Also wir überlegen mir gerade, ja, bist du ja, mit dem Dings, ich könnte auch, ja, anstelle vom Eis machen, also von dem dann nehmen. Kannst du auch. Was willst du da haben? Die Windmagie wieder zurück? Ja. Aber dann willst du, es fehlt immer noch, übrigens noch eine Magie. Ja, das müsste wahrscheinlich irgendwo in der Höhle sein oder irgendwo auf der Oberwelt, wo wir nicht wissen. Das Ah, kann Magie ist da. Das ist auch eine Kiste. Ja, wahrscheinlich auch schon. Aber kurz, die da unten haben wir auch noch nicht. Okay, er ist nach Osten, dann nach Süden, okay. Okay, was wollten wir jetzt gerade nochmal? Magie. Magie. Also überlege ich mir gerade, wo ich es am besten anpacke. Warte, ich tu mal jetzt alles. Schnell alles. Ja. Solange du mehr Magieschaden machst, also eben, das ist Heilung bei dir besser. Warte mal. Nein, warte mal, das Schild, du behaltest Schild, vielleicht das Schild. Nein, Schild und Berserk ist okay. Da. Soll ich nur Serka nehmen? Kannst auch. Oder an dieser Stelle, ja. Oder ich hatte jetzt auf die Frosttatze gegeben. Die brauche ich eh eigentlich sehr selten, aber. Ich kann Eis und Blitz. Aber Flammenschnurren ist nichts. Okay, haben wir jetzt auch nicht gelebt. Was habe ich noch? Das Hä? ist die Frage. Willst du jetzt noch die Schnurserker nehmen? Mana-Tatze ist scheiße. Astra-Tatze ist scheiße. Also, naja. Okay. Ja, Zwei Kisten. Die zwei. Kisten. Ja. LB und LT muss ich noch vielleicht nachher schauen, aber Warte mal. Das sind nur ein paar. Ja, 150, okay. Na, Oh, auch nochmal. jetzt Geschwindigkeit. Jetzt wird es schon langsam spannend mit der ganzen Hofnarr-Ausrüstung und ein großes Schwert oder etwas. Theoretisch ja, aber eben. Oder sogar ein kleines Schwert noch mal schneller. Ja. Okay, was ist hier drin? Okay. Gentleman Monocle. Okay, gar nicht interessant. Hm? Ja. Da ist Gentleman-Rüstung in dem ersten Teil wesentlich, glaub, besser gewesen. Ich kann mich eigentlich gar nicht mehr so richtig daran erinnern. Ich hatte ja, glaub, recht lange noch eine Ich weiß nicht, ich bin als epischer Mönch durchgelaufen. Weißt du, mit roten Punkten, epischer Körperbau und alles. Da stinkt normale Rüstung. Moment, das ist doch ein Ball. Nicht? Ja. Ja, das wird wieder die billigste Kramsch angeboten. Okay. Bersi. Aber eigentlich als Bersi auch mehr heilen. Ne? Nein, das nicht. Du erhöhst nur den Angriff. Den physischen Angriff. Was kurz? Ja, da oben können wir auch speichern. Aha. Ja. So, ist noch die Höhle dort. Ich sehe da noch ein Diamantzeichen. Mhm, mal anschauen, ja. Schnauze. Nein, das schaffen wir nicht, 25. Weiß nicht. Ah, da war sie ja einfach die Goldtruhe, da kann man eigentlich abhauen davon, nehme ich an. Ja. Ah, Level 25 gibt er. Ah, okay. Ja, ich muss es umgewöhnen. Da oben, da links ist noch eine Insel. Wenn noch ein stinknormale Dings nicht geholt. Am Schluss ist es nur wegen deren stinknormale. Ich glaub nicht. Machen die überhaupt Schaden oder? Die machen schon Schaden. Ja, Port, oder? Ich mal ausprobieren. Nein, ist doch nochmal Eingang, okay. Aber ne, sind beide zum Eingang? Ich glaube eher nicht. Also da oben sicher, da unten sicher nicht. Ja, stimmt. Das ja. Andererseits, man könnte auch immer noch rauslaufen, dann aber. Hier? Ja, klar. Offensichtlich. Also ist nicht einmal. Das ist alles? Ja. Okay, fast gewusst ist wieder hier runter. Okay. Die Truhe haben wir vergessen, deshalb ist das Dungeon ist abgeschlossen. Okay. Ein bisschen mehr Geld, das ich nachher verwenden kann für die Rüstung und alles, aber eben theoretisch offscreen hier alles noch erforschen, nach Truhen suchen. Ja, aber wie gesagt, muss nicht, ich selber muss nicht unbedingt alle mitgenommen haben. Dort, da können wir uns dann nachher anschauen, welche Rüstung wir die beste ist. Da können wir Das die schon. Ja, können wir dann sozusagen die auch verbessern. Kit und Otto sind bereits drin, Eure Majestät. Letzte Vorbereitung. Oh. Also sicher noch nicht das Finale, oder? Wir haben doch sicher noch den Dings, wie heißt der nochmals? Jetzt müssen wir nur noch Löwen und Wolfen vernichten, Leute. Ja, mit euch in voll königlicher Stärke haben sie keine Chance. Das stimmt, Jungs. Vergesst nicht, ein Upgrade eurer Ausrüstung von letzten Kampf durchzuführen. Eure Majestät, ich habe bereits einen Angriffsplan. Folgt mir. Ich könnte da uns jetzt eine Rüstung schenken auf voll. Ah, ja, Ich möchte aber nicht die... Moment. Ach, du kannst jetzt beides. Nein, ich will nicht die Waffe. Aha, so. Ich will die Rüstung. Dann müssen wir jetzt wieder zurück zu Kit Kat. Oder mit der einfach reden. Ich habe jetzt eher gemeint, du kannst jetzt fast beides dort machen. Okay, da Löwe zuerst angreift, fangen wir mit ihm an. Löwen hasst Magie, also nutzt alle Zaubersprüche, die ihr habt. Atski. Da kommen wir von hinten, wenn Wolf einen Angriff erwartet. Ein Angriff von hinten? Mhm. Du Sau, du Kirie. Dies ist wirklich das letzte Gefecht, Eure Majestät. Wenn es also etwas gibt, das ihr noch tun müsst, ist jetzt der Moment dafür. Okay. Kommt zum Katzpital, wenn ihr bereit seid. Also, Das erfahrt ihr in der nächsten Folge. Ja, also, ich denke schon mal, ich möchte jetzt schon all die Höhlen noch abklappern. Bevor wir fertig machen, meinst du? Ja, wir haben noch 20 Höhlen, wir haben, siehst du, wir haben immer noch nicht alle Rüstungen, wir haben noch 25 Rüstungsteile noch nicht. Und eine Magie auch noch nicht. Ja, dann wirklich das in der nächsten Folge und wir machen das offscreen, oder was? Ja, da, guck mal, Nebenquest, hier. Okay, da, so etwas hätten wir noch. Ja, also das sicher. Und da haben wir natürlich, da müssen wir auch noch Katsuno besiegen, der irgendwo hier war. Ja, klingt so, ja. Weil der hat auch eine goldene Truhe hier versteckt. Machen wir noch die Nebenquest hier noch schnell? Ja. Okay. Ja. Irgendwie fast übersehen. Naja, da Gott. Level 30, dann machen wir auch noch schnell. Leeres Loch. Okay, warte, Gegner ist. Pass auf, Ja. sehr stark. Aber ich drücke jetzt momentan ein bisschen immer falsch. Muss halt mich umgewöhnen. Ey, das sind nämlich auch die Schwachen hier. Ah, endlich ist das für mich. Okay, hier geht's uns keinen Weg. Okay. Noch der Gegner da oben und das war's dann. Wow. Na komm schon, gib mir die schussfreie Zone. Okay. Oh, schade. Aber kritische Chance. Ja. Wäre schön gewesen, wenn. Hä? Ah, die lila Ninja-Kappe. Wäre es noch schön gewesen, wenn es jetzt normal gekommen wäre für meine Kopfbedeckung. Aber ich glaube, das mit der Ninja Cup oder mit allgemein kritischer Chance könnte schon fast interessanter sein als das, was ich jetzt auf dem Kopf habe, wegen, Ja, da müsstest du aber das mit der Geschwindigkeit. Aber dann mit der, also das schwere Waffe. Dings. Also so. So, die, naja, nicht letzte Nebenmission, aber Oh, Entschuldigung. Ah, oh, ja. Das musste mal sein. Okay, genug herumgealbert. Kann ich nicht. Der Doggenritter. Hey, psst, zieht euren Fellköpfe ein. Ich bin der Doggenritter. Na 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 na. Doggenritter. Ne, sounds gay. Und benötige eure Hilfe, um einen Verbrecher zu fangen. Doppelfellgesicht, der Meister der Hundewitze ist zurück. Und er hat einen Fellsamenplan in der Hinterkopfpfote. Okay. Ist das ein Anspiel jetzt auf den Joker oder auf den Riddler? Ich weiß nicht. Er ist in der Hundekaserne und erzählt den Soldaten Katzenwitze. Bellfemie! Du musst ihn aufhalten. Er trägt eine Soldatenverkleidung und seinen seltsamen Glanzgesicht-Helm, um sein wahres Gesicht zu verstecken. Geh los, schnell! Wie viele Nebenquests soll es noch haben? 3. Okay, das sind also alles von dem jetzt wahrscheinlich. Ja, da haben wir eigentlich alle Nebenquests schon erledigt. Spür den Hundesoldat auf. Bist du das? Mond vor sich hin. Oh, Hundekacke! Ich habe vergessen, wo ich die Notiz habe. Habe ich sie in diese versteckte Höhle fallen lassen? Ich hoffe, keiner bemerkt meine Spur. Ja. Na, quatsch mal mit dem. So, schläft. Der quatscht nicht, der quatscht auch nicht. Truhe. Okay. Der möchte auch nicht quatschen, der dort. Der Blick aufs Meer macht einen hundeelenden Tag gleich besser. Okay, das ist nur der und dort oben links auch nicht. Wir haben doch jetzt mit allen gequatscht. Ja, der hat das mit der Notiz, mit der Höhle. Ja, aber vielleicht hat's auch damit jetzt etwas zu tun. Ah, guck mal, wer aufgetaucht ist. Ah. Der war vorhin nicht da. Ist Okay, das hinterher, Batzki! Nase in den Sand und spül ihn auf! Schnüffel, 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 schnüffel. Money, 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 money. Oh. Der Doggenritter muss sich gesegnet haben. Gesendet haben. Völlig in Ordnung. Er hat uns gesegnet, okay. Sieh mir ins Gesicht. Das passiert, wenn man in ein falsches Behältnis mit Katzen fällt. Hat halt uns. Bald werden alle. Ah ja, voll. Bald werden alle hier in Katzenwitzen sprechen wie ich. Du kannst mich nicht aufhalten. Dieser Unfall hat mir eine miautätische Fähigkeit verliehen. Ich kann es tun. Auf jeden Fall, er ist anscheinend als eine Anspielung auf den Joker, weil der ist ja in Säure gebadet, und auf Two-Face. Sei tatsächlich bereit für eine wuffige Zeit. Okay, ich greife das an. Oh. Das war's schon? Ah, mit beiden Seiten vereint fühle ich mich stärker. Noch einmal. Okay, ich kann alle Tricks auf einmal. Ah, bist du keine Herausforderung, du, äh? Bereitet mich einfach ein Ende. Wagt es nur, tut es. Warte. Warte! Bell, na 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 na, Bell. Bell, na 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 na, Bell. Okay. Doggenritter! Das ist halt der Anspiel auf die Batman-Serie der 60er Jahren. Hast du schon mal gesehen? Ja, nein, ja. Auch ganz Intro so mit dem Bau. Da. Ja. Ja, ich habe die ganze Serie auf DVD. Oh. Ja, zum günstigen Preis für 20 Franken. Also das sind sicher über 200 oder Episoden oder so etwas. Ganz billig produziert. Also ich glaube, die 200 Franken haben die Produktionskosten schon eingedeckt. Du kommst mit mir, Doppelfellgesicht. Das Gefängnis wartet. Ja, das Schnurfängnis, meinst du? Ich werde das ignorieren. Und was euch zwei angeht, er gibt uns den Schlüssel zur Fledermaushöhle. Oh. Dieser Schlüssel sperrt mein geheimes Versteck. So geheim sieht's noch nicht aus. Danke, dass ihr wieder Frieden in die Stadt gebracht habt. Los jetzt, Doppelfellgesicht. Und noch zwei Quests von ihm, oder? Ja. Aber ist er noch in der Stadt oder? Ja, jetzt müssen wir ja schon mal in die Höhle, oder? Wo ist die Stadt gespeichert oder sowas? Oder? Ja, eben. Aber trotzdem, wenn wir so zwei Nebenquests noch machen können, hätten wir alle Nebenquests hinter uns und das heißt also, wir können nicht mehr so viel Geld verdienen. Ja, das ist auch ein bisschen unfair. Okay, ich weiß nicht, wie es mit dem. Naja, es ist eigentlich schon nur zum Zurückspulen, aber vielleicht gibt es ja noch irgendetwas wie wiederholbare Quests oder so. Die Fledermaushöhle, wow! Ja. Fledermäuse! Wer hätte das gedacht? Autsch! Autsch. Auf jeden Fall knacken wir kurz die Truhe. Der Doggenritter-Rüstung. Erhalten. 20. Ja. Okay, das muss ich jetzt kurz mal ausrüsten. Also ich glaube, wenn ich jetzt die komplette Rüstung anhabe, kriege ich verdammt viel Geld, aber ich will dafür kein Geld ausgeben, um das zu verbessern. Ja, ich weiß nicht, ob es das bringt. Ja doch. Zaster, Zaster, Zaster. Da kann ich da eine bessere Rüstung kaufen. Kommt her, Fledermäuse, kommt her! Okay, wir müssen immer noch irgendwie 30, über 30.000 haben. Für die eine durchsichtige Rüstung. Das ist vielleicht nur die erste Aufbesserung. Yeah. Noch mehr Geld. Ich fühle mich langsam wie in Spaceballs Ich weiß nicht, ob 2. du die solltest eigentlich anlegen, weil sie Trockenrüstung heisst, aber. Ja, wieso denn? Das bezieht sich nicht auf die Hund. Doggen ist eine alte Zeit, Familie, also Handelsfamilien. Autsch. Und Doggenwaffe wahrscheinlich. Later. Fledermaus-Axt. Stiehlt 3 Gold. Okay. Das heißt also, jetzt bekomme ich jede Menge Zaster. Was ist das denn hier? Hier liegen Pfot Mass und Marschnauz Wuffein. Ah, das sind wieder Anspielungen, wie zum Beispiel Phantomas, also das Phantom zum Beispiel, oder Phantomas. Und das war ein Gegner. Und der andere, der zweite, war eigentlich eine Anspielung auf Bruce Wayne. Ja, das habe ich, glaub, noch jemand. Das Einzige, was ich auch können zusammenreimen, aber jetzt muss man noch irgendwie rauskommen. Ja. Da müssen wir ausprobieren, wie wir jetzt ganz schnell die Zaster einkassieren können. Aber welche Gegner gibt am meisten Geld? Ja, das kommt ja, manchmal ist ein Prozentsatz, den man bekommt. Also. Naja. Au. Aber er war nicht hier für die Nebenmission. Das heißt, wir müssen jetzt hier alles abklappern und da wieder suchen, wo die Nebenmission ist. Ich meine, es gibt noch zwei. Ah, also ich glaube, das machen wir offscreen ja danach, aber was meinst du? Machen wir jetzt dann für heute Schluss? Dann machen wir ein bisschen offscreen durch die Höhlen forschen. Ja. Machen. Weil wenn wir interessante Rüstungen so finden, können wir sie im Nachhinein noch zeigen. Genau, machen wir dann. Genauso wie die letzte Magie, falls das gibt. Ja. Also, Fatzki, machst du das Outro? Outro? Ja. Ja. Ja, in dem Fall was das wieder Hauptquest oder das Ende der Hauptquest-Reihe geht beim nächsten Mal doch noch weiter. Und vielen Dank fürs Zuschauen und auf Wiedersehen. Ich bin Batman. Ja, was auch immer. Tschüss.